Herzlich willkommen zu einem neuen YouTube-Video. Diesmal wollen wir uns anschauen, wie wir am Corpus 3T die Taschen packen und mit den Kabeln korrekt umgehen. Hier sehen wir die XL-Taschenvariante, hier drüben die XXL-Taschenvariante in der Bayern Sonderedition. Die Verena zeigt uns ganz kurz, was sich in den Taschen versteckt. Sehr gerne. Von euch aus gesehen außen links befindet sich das Monitor-EKG-Kabel und die Oximetrie. Außen rechts dann die Blutdruckmessung und die Kapnometrie. Ergänzend findet sich innen links dann das diagnostische Ruhe-EKG-Kabel und innen rechts sowohl der Feedback-Sensor für die Reanimation als auch die Temperaturmessung sowie die invasive Druckmessung. Zusätzlich befindet sich noch auf der Rückseite des Geräts eine Tasche. In dieser befinden sich 2 Sätze Defibrillationselektroden. Einer davon ist bereits vorkonnektiert, der andere dient als Ersatz. Ebenfalls seht ihr hier diese 2 Gurtschlaufen, die oben jeweils einen Magnetverschluss haben. Dieser lässt sich durch Schieben ganz einfach öffnen und auch wieder schließen. Wenn ihr das Gerät im modularen Betrieb nutzt, könnt ihr somit die Patientenbox befestigen. Beim Öffnen der Tasche ist darauf zu achten, dass die beiden Reißverschlüsse komplett aufgemacht werden. Ich nehme jetzt hier einmal exemplarisch das Pulsoxy-Kabel raus. Und wie ihr seht, fällt das Kabel schön aus der Tasche raus und ist sofort einsatzbereit. Um genau den Effekt zu erreichen, empfiehlt es sich, das Kabel in Achten zu legen. Damit vermeide ich auch Kabelbrüche, die sich vor allem im Inneren abspielen, wo ich es nicht sofort erkennen kann. Dazu starte ich vom Gerät weg, Richtung loses Ende des Kabels und lege es quasi über Daumen und kleinen Fingern in Schlaufen. Das verhindert den internen Kabelbruch durch Verdrillen und ermöglicht mir, das Kabel schön in der Tasche zu verstauen. Sobald die 8 fertig gelegt ist, kommt das Kabel in die Tasche. Ich kann die Tasche schließen und bin wieder einsatzbereit. Ich möchte euch ganz kurz mal Besonderheiten beim CO2-Kabel zeigen. Zum einen mal sollten wir darauf achten, sobald das Kabel nicht am Patienten zur Anwendung kommt, dass sich die beiden Sensoren hier in der vorgesehenen Halterung gegenüberstehen. Dies verhindert Fehlalarmierungen. Die Küvetten befinden sich in den Taschen unterhalb des Kabels und sind dort einfach zu entnehmen. Bei geöffneter rechter Innentasche erkennen wir auf Anhieb den Prime CPR Easy Feedback Sensor. In der Tasche darunter ist die Temperatursonde zu finden. Da diese ohne Patientenkontakt immer die Temperatur der Innentasche messen würde, wird diese erst angesteckt, wenn die Temperatursonde am Patienten platziert wurde. Ja, Andi, wir haben jetzt wieder alles schön zusammengepackt. Wir hoffen, ihr auch. Bis zum nächsten Mal. Pack mal's. Vielen Dank.